Doy møta. Alafa do biyo. Yate vøzay. Wone san meine Fans? Die laufen mir noch. Du dumme Mutter. Granatentechnisch brauch ich bissel mehr. Do hab ich 400 Schuss, gell? Passt schon. Do könne mer rattern wie en Blöder. Un wir fahren jetzt do hi. Von wo san die Burschen ausgebrochen, kann des einer sagen? Eine Mine, aha. Wer parkt do vorn? Wann is die? Die Mine is links. Un rechts hammer Wellego Village. Aber wen schießt denn hier? Do brennt die Hütte schön. Na los. Der steht in der Steppe schön, erschreckt mich. Ein kleines Vorrumpeln vor der Hauptmission. Ja, mir sagen, in Wellego Village wird's zugehen. Das bedeutet, ich sollte meine Kehle spülen. Oh, warte mal. Gasflaschen und Feuer. Ungesund. So, ein Packel Kugeln. Meine Spritzen. Passt schon. Jetzt bin ich bei den Gretel. Gehen wir zu Fuß oder wie? Weit is ja nix. Und ab und zu entdeckt er mal was. Wie schaut denn aus, Diamant do draußen, ha? Dagegen waren wir noch nix. Aha, nicht das. Habe dich gerochen. Aha, da hängt er. Der Franz Xaver. Da kann er hängen bleiben. Aber ich nehm ihn mit. Wellego Village. So, wie schaut's bei dene aus? Is da gmittlich? Im Moment schon noch, gell? Aber wenn ich losleg, dann nimmer. Ein Diamant da hinten, ha? Was treiben Sie da hinten schun? Die fahren noch wie die Damischen rum. Der DJ. Lesen oder zerstören? Das ist die Frage. Auf wen schießt der? Bei was ein rotes Morsezeichen? Kann auch sein. Habt ihr Sniper? Wahrscheinlich, oder? Solang se keine Mörser oder Raketenwerfer haben. Wo treiben Sie sich? Hat die rausgelockt, oder wie? Also gespeichert hab ich, oder? 10-fach. Jetzt hat wer gegeben ein bissel Zunder da unten. Mal schauen, was passiert. Freunde, Feuer in der Savanne. Zur Freude des Tages. So, brennt die Bude schon, oder? Dann legen wir los. Aber die anderen zwei, wo sind die hin? Die kommen doch nicht von rechts, oder? Ja, Kumpel, Ladehemmung. Was sieht mir? Aber Buben. Dere Blut haben sie gespendet, gell? Unfreiwillig. Was sagst du, marschier ich runner, oder wie? Komm, festhalten, ich komm jetzt. Markier den Rambo. Der markiert den Toten. Du Heiliger. Kumpel, bissel Geduld. Komm schon wieder. Weil der war nach hinten losgegangen. Nein. Das lautet ja. Also der kann nimmer. Der flintet hier. So, min Bruder. Feuer. Bei dem ganzen Krach, was ich da veranstalte, sin die von da drüben gekommen. Die wollten ein bissel mitspielen. Pass auf. Der wird gleich ein bissel warm werden. Hallo DJ. Bist du daheim? Also ich sag mal, da, wenn's mal brennt, dann fliegt denen die Siedlung um die Ohren. Ein Storndl. Aha, da bist du. Du erinnert. Und der DJ da hinten? Aha. Hey, du Heiliger. Voll. Der tankt da schön. Jawohl. Scheiße. Eigentor. So, jetzt ist mir scheinbar der Gastank um die Ohren geflogen. Ein gutes Eigentor war das. Wer ist das da? Ein Fotograf oder wie? War aber nicht der DJ. Also, Buam, weil's so schön war, gleich nochmal. Es ruckelt so schön. Aber das ist der Gastank. Geh lieber. Damit wir zumindest ein bissel Gaudi gemacht haben. DJ, der Frank ist da. Wir müssen was besprechen. Bist du daheim? Achso, ist der weiter hinten. Ja, oder hat der Fotograf gehaust. Da liegt er. Mit dem Fotoapparat. Wo ist der DJ? Bist du der DJ Bobo? Was soll das? Ich soll etwas live für Sie verlesen? Wir senden zeitversetzt. Der Zensor wird abschalten. Lesen, les. Loslassen! Aber hurtig. Des lest vor, gell? Im Faxen machst gar net. Sonst sitzt was. Schön, von hier aus. Aber es wird niemand hören. Wer kann er hören? Sehen wir gleich. Wir unterbrechen diesen Song für eine wichtige Mitteilung. In unserer Mitte ist ein Eindringling. Die Krokodile haben einen Spion ins Land gebracht. Der Mann tarnt sich als Gesundheitskommissar. Er ist hier, um unsere Brunnen zu vergiften. Das dürfen wir nicht zulassen. Wir müssen diesen Spion aufhalten. Sofort. Sein SUV ist auf dem Highway südlich von Welegol. Er darf die Wüste nicht erreichen. Ihre Nachricht wurde verlesen. Jetzt raus hier. Wurde verlesen? Respekt. Den Generator zerstören. Kumpel, hast en guten Tag erwischt. Ich bring dich nicht um. Beschwerden? Nicht, oder? Hätt mich ja gewundert. Der Generator. Des drum? Nicht, oder? Die war nicht. Aber da herum. Der Generator. Da ein Sprengsatz, gell? Mach mal. Den Bobby da dran. Mein Granatwerfer ist noch da, oder? Den holen wir gleich. Freunde, wir sprengen. Jawohl. Was ist das für ein Ei? Meine Unterschlümpfe verbessert. Martibur? Hey, das hat gut geklungen, Bruder. Sogar ich hab's geglaubt. Aber jetzt musst du zu mir zum Highway kommen. Da kommen Leute auf mich zu. Zum Highway? Warum? Die möchten vielleicht Geld haben. Der Highway. Ja, du, sag mal, was ist das für Kisten? Geil. Bisschen nobler, die anderen Gurken. Zum Highway, toll. Da drunten wohnt doch keiner mehr, oder? Hätt ich gesagt.